Zur Verlobung ein paar Worte, und zwar warnender Natur. Lieber Martin, du musst wissen, Frauen sind von Natur aus stur. Sie werden immer Recht behalten, ob sie Recht haben oder nicht. Nicke nur und sage, ja, Schatz, das ist ab heute deine Pflicht. Liebe Andrea, lass dir sagen, wenn du einen Mann dir nimmst, lasse ihn nur immer glauben, dass nur er und nicht du bestimmst. Denk daran, dass seine Ohren auf Durchzug immer sind gestellt. Er weiß in 10 Minuten nicht mehr, worum dreht sich deine Welt. Merke dir, dass du das Pinkeln jetzt nicht mehr im Stehen tust. Bist du fertig, wasch die Hände und mach auch den Deckel zu. Das mit dem Deckel gilt besonders, wenn du Zähne geputzt hast. Schon manche Frau ist wegen offener Zahnpastatuben fast zerplatzt. Bereite dich schon mal moralisch vor. Du räumst oft seine Sachen weg. Mach dir nichts draus, du musst nur wissen, die Männer machen eben Dreck. Hast du ihn dir erst erzogen, ist er sicher pflegeleicht. In etwa 25 Jahren hast du dieses Ziel erreicht. Frauen reden durch die Blume um den heißen Brei herum, wirst, was sie wollen, nie verstehen, und sie erklären dich für dumm. Sag es dem Manne immer einfach, klar formuliert und sehr direkt, denn selbst den Wink mit einem Zaunpfahl, glaub es mir, versteht er nicht. Nun ja, wenn ich noch mehr erzähle, ist die Feier gleich vorbei. Als letzter Tipp für deine Ohren, Watte hilft gegen Geschrei. Willst du deinen Willen kriegen, sei ein bisschen auch gemein. Ich sage Tschüss und merk dir nur noch, steter Tropfen höhlt den Stein. Das kann man natürlich auch zur Hochzeit benutzen, ja, und nicht nur zur Verlobung. Und Person 1 sollte am besten von einem Mann gesprochen werden und Person 2 von einer Frau. Wenn es dir gefallen hat, hinterlass doch einfach ein kurzes positives Feedback für mich, würde mich sehr freuen. Und ja, falls du mal ein Gedicht zum Geburtstag suchst für irgendjemanden, dann geh doch einfach auf www.gedichtzumgeburtstag.de mit Bindestrichen. Ja, bis dahin alles Gute, dein Claudio Scheel. Ciao, ciao.